Liebe CDU, liebe CSU, liebe Konservative, ich gratuliere zur strategischen Meisterleistung im Chor gegen rechts mitzuheulen. Denn eure neuen Gesinnungsgenossen, die Mitdemonstranten, also die verwesten Schabracken der Omas gegen rechts, die stinkenden Rastafaris gegen rechts, der rosa Einhornverein gegen rechts, die Hamas-Versteher von links, die linken Antisemiten, die Linksextremen, die SED-Nachfolger, also alle, mit denen ihr euch gemein macht, meinen mit rechts auch euch. Meine lieben Konservativen, ja, auch ihr seid ihnen ein rechter Dorn im Auge. Den zigtausenden, was sage ich, Millionen, nein, Milliarden Deutschen, die derzeit auf die Straße gehen, seid ihr zu rechts. Denn wer für Werte einsteht, wer für Recht und Ordnung sorgt, wer Rechtsstaatlichkeit beschützt, wer Identität bewahren will, wer Demokratie verteidigt, wer die Unterwanderung stoppen will, ist seit einer Woche eindeutig rechts. Ihr marschiert also mit. Verdammt alles Rechte und meint euch selbst und vor allem eure Wähler. Aus reiner Lust der gefährlich rechten AfD eine ans Zeug zu flicken, distanziert ihr euch von eurer eigenen Parteigeschichte, von einem Großteil eurer Funktionäre und vor allem von allen Wählern. Gleichsam hättet ihr euch selbst den Gnadenschuss geben können. Denn es passiert nichts weniger als die Selbstentleibung des konservativen Lagers. Aber was noch gefährlicher ist, ihr zimmert an der Inszenierung mit, wonach in Potsdam ein AfD-Treffen stattgefunden hätte. Nach Adam Ries waren dort aber mehr CDU als AfD-Mitglieder anwesend. War es dann folglich ein CDU-Geheimtreffen? Oder war es gar kein Geheimtreffen? Keiner Partei. Euch geht es gar nicht um die Verteidigung konservativer Werte. Jetzt geht es darum, bei den Guten zu sein. Oder zumindest dort zu sein, wo die seit einer Woche tobende Medieninszenierung das Gute neu verortet. Und das ist gegen rechts, also gegen euch. Politischer Suizid mit Anlauf in der Hoffnung, einen lästigen politischen Mitbewerber loszuwerden. Liebe CDU, liebe CSU, wenn es nicht klappt, bitte nicht weinen.